Ich zeige Ihnen, wie Sie Pronox richtig verwenden. Sie nehmen ein Pflaster aus der Verpackung und reißen die Schutzfolie am Rand ein. Ziehen Sie die Schutzfolie vorsichtig ab. Achten Sie darauf, dass sich das Pflaster nicht in sich verklebt. Legen Sie das Pflaster zwischen Nase und Mund an und ziehen es anschließend unter die Unterlippe. Streichen Sie es glatt und achten Sie darauf, dass die Mundwinkel abgedeckt sind. Ich wünsche Ihnen eine erholsame Nacht und einen aktiven Tag.